Das nächste Lied gönne ich mir jeden Abend. Das spiele ich einfach, weil es so eine schöne Grundstimmung hat. Wir hatten so einen schönen Sommer, so einen schönen, langen, herrlichen Sommer. Bei uns fing das auf Rügen irgendwie Mai an, ballerte dann durch, keine Ahnung, ohne Unterbrechung. Wir hatten Freunde da, der Hof war voll, es war schön. Sogar meine weißhäutige Tochter, die so weiß ist wie Schnee, mit ihren roten Haaren, hatte die Ansätze von Braun. Also es muss ein sehr, sehr guter Sommer gewesen sein. Und ich habe nie gedacht, dass ich mich irgendwann mal nach dem Herbst, nach dem Winter sehen würde. Das war dann noch so. Und das ist für uns so als Bauernmenschen halt auch die Zeit, wo man so ein bisschen zur Ruhe kommt. Du fährst alles ein bisschen runter, der Hof leert sich ein bisschen, die Gartenarbeit ist durch. Und ich habe manchmal so das Gefühl, dass es das, was uns Menschen auch fehlt, vor allen Dingen vielleicht auch in der Stadt, außer denen, die sich eine Zuflucht gesucht haben irgendwo, dieses Leben mit den Zeiten. Also nicht gegen die Natur und nicht auf die Natur herabsehend, sondern wirklich dieses Gleichnis von Frühling, Sommer, Herbst und Winter, von diesem sich ewig drehenden Rad, was schon Jahrtausende diese Erde begleitet, von der Sonne, dem Mond, den Sternen, von dem Regen, von diesem ausgleichenden Verhältnis zwischen Trockenheit und Wasser, zwischen Schnee, zwischen Eis und Sonne. Und das ist ein schönes Lied darüber, wie man das so sehen kann, dass das da alles zugehört. Und das heißt Vor dem Winter und funktioniert folgendermaßen. Ein Lied aus Stille und aus Septemberlicht. Das Schweigen einer Grille geht ein in mein Gedicht. Der See und die Libelle, das Vogelbeerenrot, die Arbeit einer Quelle, der Herbst, Geruch von Brot. Der schwarze Rabenschrei, der Orgelflug der Schwäne, was immer es auch sei, dass über uns die Räume auf reiß und riesig macht und fällt in unsere Träume in einer finsteren Nacht. Ich mach ein Lied aus Licht, so geh ich in den Winter und so vergeh ich nicht. Ich mach ein Lied aus Stille. Falsches Lied. Da habe ich doch das falsche Instrument. Ja.